Suchen Sie den passenden Ausrüster für Ihre Werkstatt? Die Walter Werkstatt Technik GmbH ist seit mehr als 35 Jahren Ihr Werkstattpartner in Berlin und Brandenburg. Unsere Leistungen reichen von der Planung bis zur schlüsselfertigen Übergabe Ihres Bauprojektes. Wir vertreiben, reparieren und warten Ihre Werkstattausrüstung und bieten Ihnen zuverlässigen Service aus einer Hand. Kontaktieren Sie uns für mehr Informationen.